Naphtha, Öl, Öl aus der Erde. Dies für dich, ein Dank an dich, für deine Geschenke. Warm ist es in meiner Stube dank dir und friedlich summt die Heizung. Putzig steigen aus den Kaminen die Fäden aus Rauch. Gemütlich machst du es mir, gemütlich und gebildet hast du mich. Dies Buch hast du gebracht und das Bild dort zeigst du mir. Danke für die Farbe und danke für den Rahmen und danke für die Leinwand und danke für den Künstler, dem du das Leben schenkst. Danke für die Gesundheit, für meine, für die meiner Liebsten, für die Gesundheit meiner Kinder. Als sie fiebrig im Bett lagen, hast du sie geheilt. Die Schmerzen hast du gelindert, eines ums andere Mal gefehlt hast du nie. Naphtha, Balsam, dem Mund, der Nase, dem After, dem Blut. Aufgenommen, gelutscht, gekaut, geschluckt, erbrochen, eingerieben, geschnupft, getrunken, injiziert und wieder eingeführt. In alle Länder hast du mich gebracht und alle Länder sind gekommen zu mir, dank dir. Vom Bärenschlössle im Talkessel zum Bibi-Hei-Bad. Vom Gemswald und den Hesslacher Wasserfällen in den Hafen Batumis, von der alten Untertürkheimstraße, von Cannstatt und vom Brühl, vom Neckar und aus Zuffenhausen nach Kumdag und Kodurdepe, vom Nesen und vom Vogelsangbach, Schurwald und Schönbuch, Birkenkopf und vom grünen Hainer in das Delta des Nigers, nach Titteswil an den Orinoco. Bis hinaus ins Weltall, da steht ein Fenster offen, es zieht ein gar garstig Wind hinein. Naphtha, ein übler Gott bist du, in dir ist das Leben und der Tod, so viel Leben und so viel Tod. Ein junger Mann steht auf einem Feld, auf dem Traktor sitzt der Meister und streut den Dünger aus. Schwarzes Thomasmehl aus den Hochöfen, Phosphorpentoxid, Calciumoxid, Stoff für das Kartoffelleben, Stärke für das Menschenleben. Der junge Mann, bis in den Arschbalt schwarz von diesem Mehl, die Menschheit für einen weiteren Tag genährt, durch dich, Naphtha, Phosphor, Ammoniak, für die Mägen der Menschheit. Genährt hast du mich, gepudert, gewickelt, getrocknet, geschmiert, Brutpflege hast du betrieben. Dein Lachen, Naphtha, gellt in meinen Ohren, deine Scherze sind aus, um zu morden. Wer bringt sie vor Gericht? Wer bringt das Jahrhundert vor welches Gericht? Wer bringt den Reichtum vor Gericht? Zuerst müssen wir Kinder des Öls unsere Mütter fressen. Danach müssen wir Kinder des Öls unsere Väter fressen. Erdöl ist der Vater, Erdöl ist die Mutter aller, aller, aller Dinge. Ein jeder Gedanke findet seinen Ursprung im Öl. Alle Wissenschaft und jede Religion, jede Hoffnung und jede Verzweiflung, jedes Lied, jede Klage, jeder Frevel, jede Plage, jeder Sturm und jede Sage. Gekämpft gegen das Geld, und das Geld kam aus dem Öl. Gekämpft mit den Waffen, es gab sie nur durch das Öl. Gekämpft gegen die Waffen, und wir kämpften in Wahrheit im Öl. Blut von den Lebewesen vor Jahrmillionen abgesunken, in den Urschlamm eingesickert, in die Kavernen, in die porösen Schichten. Blut von damals, jetzt. Mein Blut, du heilst mich, berauschst mich. Kann man süchtig sein nach Wasser, nach Sonne, nach Luft? Das bist du, Wasser, Sonne, Luft. Ich liebe dich, ich hasse dich, ich hasse dich ein bisschen. Ein Korn, ein blutendes. Ich kann nicht stehen, nicht sitzen, nicht ruhen. Es tropft von der Stirn hinab in die Augen. Du gehörst zu mir, ich gehöre dir, wie kann ich dich hassen? Und gäbe es dich nicht, mich selbst würde ich nicht erkennen.
Mein Anfang, mein Ende, meine Sprache gehört dir, die ganze, keine Welt jenseits der Begriffe. Ein anderer Gott nur, lass ihn über dich urteilen, sie streiten mit dir, Öl, Naphtha. Was sich bewegt, bewegt sich durch dich. Ein Gott des Lebens und des Todes bist du, jenseits aller Fragen, jenseits aller Schuld. Niemand kennt deinen Namen, Naphtha, nicht deine Macht noch Größe. Wenn ich rede, dann rede ich durch dich. Wer mich hört, der hört mich durch dich. Ich schreibe und ich schreibe auf dir, mit dir, in dir. Ich werde dich trinken, ich werde dich essen, wir werden Kinder zeugen und wir werden ein Feuer entzünden, bis zur Neige werden wir dich trinken, auslutschen bis auf den Boden, schlürfen werden wir dich, wir werden das Ende sehen, wie der Boden durchschimmert in den letzten Schlucken, bis zum letzten Tropfen, keine Spur. Wir haben dich zu oft verbrannt, essen hätten wir dich sollen, aber ein Feuerchen, das wärmt das Herz, die Seele, gemütlich ist das Stübchen abends, wenn im Winkel leis der Ofen bullert. Das Holz, der Torf, die Kohle, Petrolether, Leicht- und Schwerbenzin, Ligroin, Petroleum, Gasöl, Schmieröl, Schwefelsäure, Salpetersäure, Phosphorsäure, Thiocyansäure, Essigsäure, Propionsäure, Oxalsäure, Maleinsäure, Zitronensäure, Weinsäure, Benzolsäure, Metasulfonsäure, Ethansulfonsäure, Oxyethansulfonsäure, Salicylsäure, Paraaminosalicylsäure, Benzolsulfonsäure oder Toluol. Sulfonsäure, Diesel, Stadtgas, die aromatischen Verbindungen nach Kekules Ring des Benzols, farblos, giftig, löst unpolare Moleküle, Fette, Harze und Kohlenwasserstoffe ganz vorzüglich. Die pharmazeutischen Zubereitungen können zum Beispiel als Tabletten, Trachees, Salben, Cremes oder in flüssiger Form als Lösungen, Suspensionen oder Emulsionen hergestellt werden. Sie können, falls gewünscht, sterilisiert werden und oder Hilfsstoffe wie Konservierungsmittel, Stabilisatoren, Netzmittel oder Emulgatoren, Salze zur Regulierung der osmotischen Konsistenz oder Puffer enthalten. Sie können auch andere therapeutisch nützliche Substanzen enthalten, antibakterielle oder antivirale, Gott, Substanz, Dampf, Nase überm Tank, Benzin im Blut, eine Fackel, ein Kolben, Fehlzündungen, das Allmächtige bewegt sich. Geh nicht, vermehre dich, sei unerschöpflich. Wer hat dem Öl gedankt? Für das Essen, für das Trinken, für die Gesundheit. Wer hat sich beim Öl bedankt, dass er hier sein darf? Wer hat gedankt für die Wärme, für die Kleidung? Wer hat dem Öl gedankt für das Sandwich und den Döner? Für die Limonade, für das Glas, den Becher, die Flasche, die Dose? Wer hat heute gedankt für seinen Kopf, für das Wissen und den Glauben? Wer hat dem Öl für seine Gedanken gedankt, für seine Gefühle? Wer hat dem Öl gedankt, dem Öl aus der Erde, für die Haut, für die Cremes, für den frischen Atem, für die Farbe auf den Wangen, für den Slip, den BH, für die Doppelklingenrasur. Wer hat gedankt für den Urlaub, für den Wanderschuh, für den Stock, für den Rucksack, fürs Fernglas, fürs GPS, für die Raketen, für die Satelliten? Wer hat gedankt für den Blick ins Weltall, für die Angst vor den Kometen und den Pulsaren? Wer hat gedankt für die Träume? Wer hat gedankt für die Nasensalbe? Wer hat gedankt für das Ibuprofen? Wer hat gedankt für seinen Stift und für sein Papier und für die Tasten und für die Akkumulatoren? Wer hat gedankt für die aromatischen Kohlewasser Stoffen für die Benzole, wer hat den Raffinerien gedankt, wer hat heute gedankt dem Öl, dem ersten und dem letzten Stoff? Wer will heute Gericht halten über Naphtha? Wer will richten? Wer verkündet die Klage? Wer zehrt denn Gott vors Weltgericht? Wenn ihr das Öl vors Weltgericht zehrt, dann nur, weil das Öl es euch erlaubt, weil es euch das Haus gibt. Ihr wollt ja euer famoses Tribunal nicht abhalten auf dem Feld, nicht unter dem Himmelszelt. Ihr wollt ja Licht und Kameras, ihr wollt Roben und Podeste und alles, alles, alles verdankt ihr diesem Öl. Die Brillen, das Schreibzeug, euer Furz ist nichts als Öl. Niemand ist schuldig. Niemand ist schuldig an Gott. Und Gott trifft keine Schuld.
Es gibt nur ein Gesetz. Es heißt Öl. Es heißt Naphtha. Es heißt Petrol. Es gibt nur eine Klage. Sie heißt Öl. Ein Urteil nur. Es heißt Öl. Und die Strafe, dreimal Öl heißt sie, Naphtha, Naphtha, Naphtha.